Psalm 91. Wer unter dem Schutz des Höchsten bleibt, unter dem Schatten des Allmächtigen wohnt, der sagt zu Jahwe: Meine Zuflucht und meine Burg, mein Gott, auf den ich vertraue. Er bewahrt dich vor den Fallen, die man dir stellt, vor der verderblichen Pest. Mit seinen Schwingen behütet er dich, unter seinen Flügeln findest du Schutz. Seine Treue ist Schutzwehr und Schild. Du musst dich nicht fürchten vor dem Schrecken der Nacht, dem Pfeil, der dir am Tag entgegenfliegt, der Seuche, die durchs Dunkel schleicht, dem Fieber, das am Mittag glüht. Auch wenn 1000 neben dir fallen, 10.000 rings um dich her, zu dir wird es nicht kommen, du siehst es noch mit eigenen Augen, wie er es den Gottlosen heimzahlt. Ja, du, Jahwe, bist meine Zuflucht. Den Höchsten hast du zu deiner Schutzwehr gemacht. Darum wird dir nichts Böses geschehen, und kein Unheil kommt in dein Haus. Denn er schickt seine Engel für dich aus, um dich zu beschützen, wohin du auch gehst. Sie werden dich auf Händen tragen, dass dein Fuß sich an keinem Stein stößt. Über Löwen und Kobras wirst du schreiten, Junglöwen und Schlangen zertreten. Weil er an mir hängt, will ich ihn retten, weil er mich anerkennt, schütze ich ihn. Wenn er mich ruft, antworte ich. Wenn er in Not ist, steh ich ihm bei, ich hol ihn heraus und verschaffe ihm Ehre. Ich gebe ihm ein langes und erfülltes Leben und zeige ihm mein Heil. Psalm 92. Ein Psalmlied für den Sabbattag. Wie schön ist es, Jahwe zu danken, deinem Namen, du Höchster, zu singen, am Morgen deine Güte zu rühmen und deine Treue in den Nächten, zur Harfe mit 10 Saiten und zum Zitterklang. Denn was du tust, macht mich froh, Jahwe, ich jubel über deine Taten. Wie groß sind deine Werke, Jahwe! Sehr tief sind deine Gedanken. Ein dummer Mensch erkennt das nicht, ein Narr wird nichts davon verstehen. Wenn auch die Gottlosen wuchern wie Gras, wenn auch Verbrecher gut gedeihen, dann nur, damit sie für immer beseitigt sind. Doch du, Jahwe, ewig stehst du über allen. Ja, sieh doch deine Feinde, Jahwe, sieh, deine Feinde kommen um. Alle, die Böses tun, werden zerstreut. Du hast mir die Kraft eines Wildstiers gegeben, mit frischem Öl hast du mich gesalbt. Ich werde mich laben am Sturz meiner Feinde, an allen, die gegen mich stehen. Der Gerechte sproßt wie die Palme, schießt auf wie die Zeder auf dem Libanon. Wer in Jahwes Haus eingepflanzt wurde, wird sprießen in den Höfen unseres Gottes. Noch im Alter tragen sie Frucht, sind voller Saft und Kraft, um zu verkünden, dass Jahwe gerecht ist, mein Fels, an dem es nichts Unrechtes gibt. Psalm 93. Jahwe ist König, mit Hoheit umhüllt. Jahwe hat sich bekleidet und sich umgürtet mit Kraft. Ja,
fest steht die Welt, sie stürzt nicht zusammen. Dein Thron steht fest von Anbeginn, von Ewigkeit her bist du. Es erhoben die Fluten, Jahwe, es erhoben die Fluten ihr Toben. Es erhoben die Fluten ihr Klatschen. Mehr als das Tosen gewaltiger Fluten, wuchtiger als die Brandung am Meer, ist Jahwe, der Herr, in der Höhe. Was du bezeugst, hat sich völlig bewährt. Heiligkeit gebührt deinem Haus, Jahwe, für alle kommenden Zeiten. Psalm 94. Du Gott der Vergeltung, Jahwe, Gott der Rache, strahle hervor. Greif ein, du Richter der Erde, zahl den Stolzen ihre Taten zurück. Wie lange noch, Jahwe, sollen die Frevler, wie lange noch sollen die Gottlosen jubeln? Sie sprudeln über, reden frech, die Bösartigen überheben sich stolz. Sie zertreten dein Volk, Jahwe, sie bedrücken, was dir gehört. Die Witwe und den Fremden bringen sie um, die Verwaisten morden sie hin. Ja, sieht es nicht, sagen sie, der Gott Jakobs merkt es nicht. Ihr Dummen im Volk, merkt endlich auf, wann werdet ihr Schwachköpfe nur klug? Der das Ohr gemacht hat, sollte der nicht hören? Der das Auge schuf, sollte der nicht sehen? Der die Völker erzieht, sollte der nicht tadeln? Er, der den Menschen Erkenntnis beibringt? Jahwe kennt die Pläne der Menschen, er weiß, sie sind nur Dunst. Wie glücklich ist der, den du erziehst, ja, den du belehrst aus deinem Gesetz. Das schafft ihm Ruhe vor den bösen Tagen, bis man dem Frevler die Grube aushebt. Jahwe gibt sein Volk gewiss nicht preis, er wird nicht verlassen, was ihm gehört. Bald kehrt das Recht zur Gerechtigkeit zurück und alle Aufrichtigen folgen ihm nach. Wer hilft mir gegen die Verbrecher? Wer steht mir gegen die Boshaften bei? Hätte Jahwe mir nicht geholfen, wohnte ich schon in der Stille der Toten. Wann immer ich sagte, jetzt falle ich hin, da stützte mich deine Gnade, Jahwe. War mir das Herz von Sorgen schwer, dann liebkoste dein Trost meine Seele. Kann der ungerechte Richter mit dir verbündet sein, der Unheil schafft gegen dein Gesetz? Nein, sie verbünden sich gegen den, der Gottrecht lebt, unschuldige Menschen verurteilen sie. Da wurde Jahwe mir zur Burg, mein Gott zum Fels meiner Zuflucht. Er zahlt ihnen ihre Verbrechen heim, er rottet sie in ihrer Bosheit aus. Jahwe, unser Gott, vernichtet sie. Psalm 95. Kommt, lasst uns jubeln vor Jahwe und uns freuen am Fels unseres Heils. Wir wollen vor ihn treten mit Lob, ihm zujubeln mit Psalmen. Denn ein mächtiger Gott ist Jahwe, ein großer König über alle Götter. Ihm gehören die Tiefen der Erde, die Höhen der Berge sind ebenfalls sein. Sein ist das Meer, denn er hat es gemacht, und das Festland ist von seinen Händen geformt.
Kommt, lasst uns anbeten, uns neigen vor ihm. Lasst uns vor Jahwe knien, der uns erschuf. Denn er ist unser Gott und wir sind sein Volk. Er führt uns wie eine Herde und sorgt für uns wie ein Hirt. Und wenn ihr heute seine Stimme hört, verschließt euch seinem Reden nicht, wie damals in Massa in der Wüste, am Tag von Meriba. Mich hatten sie dort auf die Probe gestellt, mich haben eure Väter versucht und sahen meine Taten doch selbst. 40 Jahre lang ekelte mich dieses Geschlecht. Sie sind ein Volk, dessen Herz sich verirrt, sagte ich, denn meine Wege kennen sie nicht. So habe ich geschworen in meinem Zorn, die kommen nie zur Ruhe in meinem Land. Kapitel 19, Vers 1. Besser arm und untadelig sein als ein Lügner und ein Trottel. Vers 2. Unbedachter Eifer ist nicht gut. Wer hastig läuft, tritt fehl. Vers 3. Durch eigene Dummheit verdirbt man den Plan, doch wütend ist man auf Jahwe. Vers 4. Besitz vermehrt die Zahl der Freunde, doch den Armen verlässt selbst sein Freund. Vers 5. Ein falscher Zeuge bleibt nicht ungestraft. Wer Lügen bläst, kommt nicht davon. Vers 6. Viele schmeicheln dem, der Einfluss hat, und jeder will der Freund des Freigebigen sein. Vers 7. Den Armen hassen alle Verwandten, und seine Bekannten meiden ihn, und er jagt leeren Versprechungen nach. Vers 8. Bilde deinen Verstand, dann tust du dir Gutes. Folg deiner Einsicht, dann findest du Glück. Vers 9. Ein falscher Zeuge bleibt nicht ungestraft. Wer Lügen bläst, hat sein Leben verspielt. Vers 10. Wohlstand steht einem Dummen nicht an und keinem Sklaven die Macht über Fürsten. Vers 11. Ein Mensch, der Einsicht hat, regt sich nicht auf. Es ehrt ihn, dass er Verfehlungen vergibt. Vers 12. Der Zorn des Königs ist wie Löwengebrüll, doch seine Gunst ist wie Tau auf dem Gras. Vers 13. Ein Verhängnis für den Vater ist der dumme Sohn und eine nörgelnde Frau wie ein ständig tropfendes, undichtes Dach. Vers 14. Haus und Habe kann man erben, doch eine verständige Frau kommt von Jahwe. Vers 15. Faulheit führt zum Tiefschlaf, wer lässig ist, muss hungern. Vers 16. Wer Gottes Weisung beachtet, der achtet auf sein Leben. Doch wer sich gehen lässt, kommt um.
Vers 17. Wer Bedürftigen hilft, leiht Jahwe. Er wird ihm seine Wohltat vergelten. Vers 18. Deinen Sohn erziehe streng, solange noch Hoffnung ist. Lass ihn nicht in sein Verderben laufen. Vers 19. Wer im Jähzorn handelt, trägt seine Strafe davon. Greifst du ein, machst du es noch schlimmer. Vers 20. Höre auf Rat und nimm die Züchtigung an, dann bist du am Ende ein weiser Mann. Vers 21. Viele Dinge nimmt ein Mensch sich vor, doch zustande kommt der Ratschluss Jahwes. Vers 22. Was einen Menschen wertvoll macht, ist seine Güte, und besser arm sein als ein verlogener Mann. Vers 23. Jahwe zu fürchten, ist gut zum Leben. Satt und zufrieden verbringt man die Nacht und wird nicht von Unglück berührt. Vers 24. Greift der Faule mit der Hand in die Schüssel, bringt er sie nicht zurück in den Mund. Vers 25. Schlägt man den Spötter, wird ein Unerfahrener klug. Rügt man den Verständigen, lernt er daraus. Vers 26. Wer den Vater misshandelt, die Mutter verjagt, ist ein verkommener, schändlicher Sohn. Vers 27. Hör dir die Mahnung gar nicht erst an, mein Sohn, wenn du doch von der Lehre abweichen willst. Vers 28. Ein ehrloser Zeuge verspottet das Recht. Gottlose finden am Unrecht Geschmack. Vers 29. Für Spötter stehen Gerichte bereit und Prügel für den Rücken der Narren. Vers